Solstheim, da sin mer wieder. Und der geheime Diener, kann ich den da raus aktivieren, oder wie? Schaut so aus. Oder hat der immer 2000 Goldstücke dabei, da unten? Scheiße. Kohle hammer, wie schaut's denn aus? Moneten hammer, fast 4000. Respekt. Ich mein, wir müssen ja noch den Kopfgeldjäger bezahlen. Der kostet einiges. Ja, pass auf, das war halt die Höhle. Und da war ein Spruch drin. Der Drache. Ich glaub, das ist der von unten, oder? Karnickel, her da. Du Vieh. Komm, ab geht's. Wird erschlagen. Älterer Drache, mir wurscht. Ob jung oder alt. Wenn er blitzt, kann man ihn umbringen. Oh, der ist schon auf mich. Selbstverständlich. Der steht aufs Drachenblut. Karnickel. Achso, warte mal. Der Renner. Ich glaub, der haut sich um, Bro. Pass auf, sie brennt ganz munter, gell? Vor Leidenschaft. Schau her. Der Drachenschwanz vor der Nasen. So, das war der Vilkas, die dumme Sau. Vorsicht, da kommt er gekrochen. Die alte Hexe. Der, mir sagen, der grillt gern. Aber ausgrillt. Ein Nordpfeil, brauchen wir die? Eigentlich nicht, oder? Pass auf, hat er eine Seele gehabt, oder wie? Ein seelenloser Drache? Gibt da was? Ja, Mann, hat nix. Der war ein bissel arm dran. Das Wort der Macht, warte mal, da muss ich noch runter. So, wer haust da? Des is ein Depp. Was? Okay. Immer diese Draugr. Und der zweite Sprung des Tages. Auf den Windstein. Aha. Neue Stiefel, wobei, das Styling taugt mir nix. So kann ich im Zirkus auftreten. Die Draugrgeißel. Ich glaab, die hat der Drache kalt gemacht. Wobei. Da hat er Feuer. Du holst mal da rein. Geht ja, oder? Natürlich. Ein kleines Grillfeuer. Geht doch. Okay, Mann, das haben wir abgeschlossen. Dann würd ich gleich weiter tigern. Zu meinem Hauptziel. Das war irgendwo da drüben. Wart nimmer weit. Eine Rezeptur. War das die Hauptmission? Nee, oder? Machen wir trotzdem. Und die befindet sich, oh Gott, da herum oder auf der anderen Seite? Eine Höhle. Eigentlich möcht ich gar net in die Höhle. Eigentlich grad wieder in die Vorwärts kommen. Die müsste da unten sein. Scheiße. Nur hab ich einen schwarzen Bildschirm. Okay, Männer, bin zurück. Jetzt ist mein Skyrim soeben abgeschmiert. Pass auf, da waren wir. Wir wollten ja zur Höhle. Bevor es dunkel geworden ist. Und die Höhle befindet sich irgendwo da unten. Laut Map. Aha, Thomas. Video richtig? Könnte sein, oder? Ich schau mal nach. Die Kavernen. Schau her. Die Dame und der Herr ist auch mal dabei. Und da haben wir wieder mal Goblins, oh Gott. Na gut. Das kleinste Problem. Seht ihr das? Einfach der Esmond. Fantastisch. Die Rezeptur. Warte schon. Ein Dolch, schau mal das an. Die Knete kann brauchen. Ah, du Depp, komm gleich. Dann hau dir die Huppen voll. Ihr Goblins, bin zum Schlachten bereit. Die Deppen hau ich weg. Schlechte Erfahrung. Ich mein, etwas leveln ist nimmer gut. Ja, so der Lump. Komisch, naus, nicht baden. Affe do. Da druben spielt die Musik. Was? Da fliegen die Goblins. Und runter. Ja gut, schön leigeschlagen. Hallihallo, nicht tanzen. Moment, der muss da mal gleich mal. Mutter, geh weg da. Alter, wo wird denn durchgehen? Ich befind mich jetzt da hinten. Und da gibt's e Geldbeidel, jawohl. Bin ich genau richtig gekommen. Geht da irgendwo aus, oder ist das eine Sackgasse? Aha, oder nicht. Wobei, das ist gut. Der geht da hoch hinaus. Zu diesen Deppen. Aber wir halten uns da nicht groß auf, gell? Wir pflügen grad durch. Durch den Dreckseifer. Velka Serana, mach's dich kurz. Soll euch eine Lehre sein. Bin ich grad auf der Durchreise. Alter, schlag rein, du. Zumindest habt ihr eine Kiste, schön. Dreh mich gleich mal um. Eine Robe. Wie schaut's aus? Hat der Zwerg Probleme? Ich sag's mal immer munter auf, gell? Immer geht's schon aus. Woher seid ihr gekommen? Oh, na los. Scheiße, ich hab mich gleich mal zerbrödelt. Gespeichert hat er da selber, gell? Da ist die Sau am Werk. Mutter, klar dazu. Da kommt die Sau. Rickling, jetzt reicht's. Oh, von der Sau. Pass auf, da haben wir einen riesen Thron, um Gottes Willen. Der Besitzer vom Thron ist schon tot. Zu meinem Glück. Eine Meistertür, oh Gott. Die kriegen wir bestimmt auf. Bei meinen Fähigkeiten. Wahrscheinlich gar nik. Ungefähr in der Richtung. Allerdings mit viel Feingefühl. So mal. Haben wir einen Trank, der dich verbessert? Diesmal nik, gell? Ab und zu bin ich dabei. Schloss knacken. Aktuell Hobby. Die Schattenhandschuhe. Nimm die doch. Der geht ein bissel leichter. Wobei ich bezweifeln mag. Hat das geändert, oder wie? Oder is nur schlechter geworden? Scheiße, krieg ich gar nik auf. Die Katastrophe, schön. Scheiß drauf. Kann ich mich gern um. Bumm, wir sausen zurück. Heftig. Wobei, kann ich da fliegen? Die Kavernen. Abgeschlossen haben wir's. Pass auf, da war doch noch die Sach mit der Karten. Wo war denn die Karten? Die Todesmal-Schatzkarte. Links von mir. Das heißt, irgendwo da rum. Wobei, von da unten aus kann man da umrennen, oder? Hätt ich gesagt. Der Windstein. So, wir lösen erstmal das Problem mit dem Windstein, tät ich sagen. Da brauch ich allerdings den Spruch. Feueratem. Der Arvak. Das geht jetzt, oder wie? War das nik der Drache, kann das sein? Nein, war das nik. Das war das Pferdl. Brauch ich gar nik. Der wolkenlose Himmel. Fertigkorten. Den Willen beugen. Seele benutzen. Ah, die kann ma benutzen? Weiß ich gar net. Und dafür benutze ich meine Drachenseelen. Aha. Das wollt ich aa mal. 10. Dafür brauch ich 10 Seelen, kann des sei? Aha. Bumm, hast dazugelernt. Nein Seele schun. Mehr brauch ich gar net. Und des hab ich noch net aktiviert, oder wie schun? Dafür brauch ich immer eine Seele. Tut ja. Bumm, mache ma. Werden ma schun mal wissen. Zyklon. Ja, kann ich dann? Wart einmal. Aura flüstern. Eine Drachenform. Wo war denn der Drache? Da war er. Jetzt kann ich beschwören. Und das kann man da ausbauen. Ja, kann ich den? Wart einmal. Der ist ausgebaut. Das Todeszeichen. Friert deinen Gegner ein. Wobei, ich jetzt mal. Kenn mich schon mal aus. Doch nun. Wart einmal. Allerdings brauch ich's jetzt. Den Willen beugen. Wir durch ihn. Hey Deppen, geht mal weg da. Lass den Profi ja nicht. Unsere Hände waren einst untätig. Weg das, ausgenagelt. Großgütiger. Hab ich die Hölle beschworen. Ein Schleicher da herum. Tun der doch. Komm, hol uns weg. Ich kann euch. Alter, der ist abgehauen. Schande, dass das nötig war. Ein Diadem, jawohl. Sprich mit Storn. Bei der C4, das war mein Bogen, gell? Umwandeln. Und der Drache war da erinnert. Bei Bedarf. Warum habe ich einen Tempel gebaut? Das ganze Dorf ist hier. Welch Ja, gute Frau. edler Zauber ist Bleib das? Geworden. Ist alles in Ordnung mit Freunde, wir checken um. Ihr seht aus, als würde euch gleich. Das Dorn. Der General. Ich glaab, den hab ich das lette Mal net gefunden, oder? Kann des sei? Schau ich mich do um.